Ja, ich glaube, dass viele meiner Arbeiten Porträts sind. Und ich glaube, so sehe ich die Arbeit auch als Porträt. Letztendlich ist es auch eine Signatur. Eigentlich ist es auch eine Stecknadel, um einen bestimmten Raum zu definieren oder einen bestimmten Ort zu definieren mit einer Signatur. Und die Arbeit ist entstanden, ich glaube 2007, in einer Reihe von Unterwasserskulpturen. Und es gibt die Arbeit auch ein zweites Mal in einer etwas kleineren Form. Und die ist nach wie vor installiert vor Martinique im Karibischen Meer auf dem Meeresgrund. Und die Arbeiten heißen Unterwasserskulpturen und sind eben eigentlich dafür da, versenkt zu werden. Und die Arbeit, die hier zu sehen ist, U. Seilsdorfer, bringt eigentlich alle Qualitäten mit dieser Unterwasserskulpturen, ist aber in der Form nicht versenkt, sondern ist hier im Ausstellungsraum in der Schirn ausgestellt. Ja, ich glaube, es geht schon darum, irgendwie so das eigene Produkt zu versenken und oder das Produkt, was man so erzeugt, zu versenken und sich davon auch zu entledigen und im wahrsten Sinne des Wortes über Bord zu werfen und irgendwie damit einen Ort zu schaffen oder an einen Ort zu bringen, der eigentlich nicht für eine Kunstrezeption gedacht ist, sondern eben auf den Meeresgrund zu werfen. Also ich sehe das natürlich auch mal mit dem Augenzwinkern, aber das hat natürlich auch mit so einer Reflexion über die eigene Arbeit zu tun und eigentlich auch so über das Tun so als Künstler und auch so das Hinterfragen so der eigenen Arbeiten. Ich glaube, manchmal ist man natürlich nicht so zufrieden mit dem, was man so fabriziert hat und wünscht sich eben, sich der Produktion wieder zu entledigen. Und ich glaube, aus dem Antrieb sind auch diese Unterwasserskulpturen entstanden. Ich glaube, dieses Bild ist so relativ klar und relativ deutlich und darum war auch die Entscheidung, irgendwie die Arbeit im Meer zu versenken und eben nicht woanders irgendwie, sich der irgendwie woanders zu entledigen. Also letztendlich wird die ja dadurch auch zu so einem Schatz, der dann da liegt. Und auch die Titel der Unterwasserskulpturen, die nach wie vor in Meeren installiert sind, sind ja auch immer die Koordinaten, wo die Arbeit liegt, wie die in einer Schatzkarte ähnlich sind. Ich glaube, der ganze Prozess ist die Arbeit. Also ich glaube, das Anfertigen der Arbeit, der Aktion, da rauszufahren mit einem Boot, die Arbeit über Bord zu werfen, die Arbeit, die da liegt, die Dokumentation, der Titel, ich glaube, das ganze Vorgehen ist irgendwie die Arbeit und ich würde die einzelnen Elemente nicht voneinander trennen. Und ich glaube, was auch ein wichtiger Moment ist bei den Arbeiten, das sind auch so skulpturale Fragen, die dabei entstehen. Es gibt ja immer einen schweren Sockel, in dem Fall dieses Beton-R, und dann gibt es irgendwie so leichte Schwimmkörper, die einer Boje ähnlich sind und die Boje, die das Ganze nochmal unterstreicht. Und das ist natürlich auch so ein Spiel mit Balance und mit, wie sich diese Körper in verschiedenen Medien verhalten. Unter Wasser werden die natürlich noch umschwimmen und das R wird ganz klar zu einem Sockel. Und im Raum, so an Land, würden die eigentlich liegen oder verhalten die sich anders? Und das sind natürlich auch so skulpturale Fragestellungen, die mich bei den Arbeiten interessiert haben. Also ich würde behaupten, dass es in meiner Arbeit schon sehr wichtig ist. Und ich glaube, bei jeder Arbeit geht es darum, oder die ich mache, ist so ein in mich hineinhören, was ist in dem Moment wichtig genug, dass es irgendwie eine Arbeit werden kann. Und insofern sind, glaube ich, viele Arbeiten auch eine Art Porträt oder eine Art Porträt eben. Also es gibt ja zum Beispiel auch eine Arbeit Zeit ist keine Autobahn, die ich 2008 hier in der Ausstellung gezeigt habe, bei der sich ein Autoreifen von einem Elektromotor angetrieben an der Wand des Ausstellungsraums aufreibt. Und ich glaube, auch die Arbeit, so technisch die anmutet, ist irgendwie ein Porträt, die irgendwie Vergänglichkeit beinhaltet und eine Zeitlichkeit und so natürlich auch für ein Leben steht. Ich würde es auch nicht als biografischen Link sehen, sondern eben als Link für so ein Leben generell. Oder was ist mir in dem Moment wichtig oder was treibt einen so an letztendlich.